Hallo ihr Lieben, hier ist wieder eure Sohalt. Diesmal wieder mit einem Food Diary. Das ist jetzt schon mein drittes und ich bin total aufgeregt, weil euch meine ersten beiden Food Diaries so gut gefallen haben. Und deshalb gibt es jetzt noch ein drittes. Also wenn euch etwas gut gefällt, bekommt ihr mehr Videos davon, das ist ja ganz klar. Und diesmal auch von ungesund bis gesund alles dabei. Also schau einfach rein, lass dich überraschen. Neuer Morgen, neues Glück. Ich frühstücke heute ein Müsli und zwar ist das jenes Premium Müsli, Früchte und Nüsse, das ist vom Aldi. Und das ist eigentlich ein sehr, sehr leckeres Müsli, weil sieht aus wie hier. Man hat ziemlich viele Nüsse, so getrocknete Bananen sind drin, getrocknete andere Früchte, also das ist echt ein leckeres Müsli. Das Ganze mit Milch und bei mir muss die Milch im Müsli immer sehr, sehr kalt sein. Außer ich mache sie explizit warm, aber ansonsten immer mit sehr kalter Milch, das finde ich am allerleckersten. Dazu einen Kaffee, wie immer, diesmal aus der schwarzen Schaftasse. Bin ich heute mal das schwarze Schaf? Ja, das ist mein Frühstück, ziemlich einfach und schnell, weil ich heute einfach auch keine Zeit habe für nichts. Zum Mittag gibt es heute einen Salat aus Gurken, Cherrytomaten, Bohnen und Frühlingszwiebeln im Freien, weil das Wetter recht schön ist. Sorry für die schlechte Qualität, aber ich habe das mit dem Handy aufgenommen. Zum Abendessen gibt es heute ein ziemlich improvisiertes Essen, wo ich auch nicht weiß, ob ich die Kombination so gemacht hätte, wenn ich drüber nachgedacht hätte. Aber ich hatte noch Gemüse von gestern übrig. Das ist das hier, das habe ich dann einfach mit Olivenöl ein bisschen angebraten. Und dann hatte ich heute einfach so Bock auf Cevapcici, deswegen Cevapcici, dazu etwas Eiwa und Reis und ein bisschen frische Zwiebeln, die du hier so siehst. Das passt nämlich richtig gut zu dem Eiwa. Ja, und dieses Gemüse, das ich da habe, das ist so ein bisschen thailändisch gewürzt. Also mal schauen, wie diese Kombi ist. Und dazu ein Glas Wasser. Mein heutiges Frühstück ist so gar nicht gesund, aber ich habe heute einfach nichts, was ich anderes Lust drauf habe, als Toast. Und den habe ich schon mit Butter bestrichen. Und dann esse ich dazu hier eine Scheibe mit diesen zarten Scheiben. Das sind so dünne Käsescheiben, die es beim Aldi gibt. Und die sind richtig zart, cremig und total lecker. Ich liebe die. Die machen so ein bisschen so ein Gefühl im Mund wie Streichkäse. Und den zweiten Toast esse ich hier mit dem cremigen Honig. Der ist auch vom Aldi, der ist auch ganz lecker. Der andere, den ich letztes Mal hatte, wie hieß denn der nochmal? Also auf jeden Fall der andere, den ich letztes Mal hatte, der war leckerer als der. Aber der ist auch nicht schlecht. Ja, damit mache ich mir dann gleich meine beiden Toasts. Dazu habe ich hier eine Multivitamin-Brausetablette schon aufgelöst. Und hier natürlich Kaffee, weil ohne Kaffee kann der Spatzel seinen Tag auch nicht beginnen. Das habt ihr wahrscheinlich schon mitbekommen. Das ist diesmal, also ich trinke immer einen Espresso-Kaffee. Und das ist die Kapsel Rosa Baja. Das ist eigentlich ein Espresso, aber du siehst hier, ich habe das in eine große Tasse reingemacht. Ich trinke den auch als Lungo. Der Rosa Baja, der ist so, also das kann man gut machen. Der ist richtig gut für Lungo geeignet. Ja, und dazu schaue ich mir hier einfach ein paar YouTube-Videos an. Mein Mittagessen habe ich mir daheim vorbereitet. Es ist heute draußen, weil es eigentlich gar nicht so kalt ist und ein bisschen frische Luft immer gut tut. Und da siehst du wieder, das habe ich wieder in meinem tollen Lunchpot hier von, von Black & Bloom. Und die gehören zusammen. Und da habe ich mir gestern einfach so Reis gekocht mit Erbsen, gewürzt mit Salz und Olivenöl. Das geht endschnell und das kann man sich einfach kochen und vorbereiten. Schmeckt kalt auch ganz gut. Dazu esse ich den griechischen Joghurt. Da hast du ja schon mitbekommen, dass ich zurzeit auf den stehe. Der ist vom Aldi und den mache ich mir halt einfach oben drüber und esse es dann so. Und das hier esse ich jetzt nicht zum Mittag, das wollte ich dir aber zeigen. Das habe ich mir so für zwischendurch eingepackt.
Das sind getrocknete Datteln und Mandeln. Weil es ist für zwischendurch einfach richtig schnell. Kann man sich das mal einfach im Mund schieben, wenn man Hunger bekommt, und das sättigt recht gut. Vielleicht ist das auch ein bisschen viel, weiß ich noch nicht. Aber auf jeden Fall hatte ich heute einfach Angst, dass ich über den Tag nicht satt werde. Deswegen habe ich mir da ziemlich viel eingepackt. Ein paar habe ich heute Morgen auch schon gegessen. Das heutige Abendessen ist ein Schweinefilet. Das ist gekocht in Alufolie in kochendem Wasser mit Kräutern direkt. Also in der Alufolie war dann schon Thymian, Rosmarin, Salz und Pfeffer. Und dann wurde das in der Alufolie gekocht. Dazu gibt es Bohnen und Erbsen, die wurden auch gekocht in Salzwasser mit Thymian. Noch eine Tomate, die habe ich mit dem Fleisch einfach in dem Wasser gekocht, und ein paar Kartoffeln. Dieses Rezept ist aus der Brigitte-Diät, aus dem Kochbuch, das ich da habe, und es ist ein sehr diätiges, fettarmes Essen. Neuer Food Diary Tag. Bei mir gibt es heute Porridge, das hast du bei mir noch nie gesehen. Das mache ich auch nicht so oft, aber ich habe heute einfach auch kein Brot mehr da. Und Porridge geht immer, weil Milch und Haferflocken habe ich immer zu Hause. Deswegen ist es immer so ein Gericht, so wenn meine Schränke leer sind, dann habe ich immer noch dafür alles. Und den habe ich in der Mikrowelle gekocht, weil das habe ich bei einem anderen Food Diary gesehen und ich fand das eigentlich eine nette Idee, sonst habe ich mir das immer im Topf gekocht. Aber es ist ja voll aufwendig, weil man dann in der Früh dann kochen und so. Mikrowelle geht echt schnell. So kleine Mandelsplitter habe ich auch rein. Dann habe ich Cranberries, also getrocknete Cranberries oben drauf, aber erst nachdem es aus der Mikrowelle rausgekommen ist, und Zimt auch erst danach. Dazu gibt es heute einen Tee, und zwar aus frischen Salbei, Ingwer, siehst du, ich habe hier so die Ingwerstücke so ganz riesig gelassen, und Honig, weil ich ein bisschen Halsweh habe und ich keine Lust habe, krank zu werden. Deswegen ist es so ein Gesundheitstee. Das wird mein Mittagessen für die Arbeit. Sieht jetzt nicht wirklich appetitlich aus. Aber ich bin so spät heimgekommen von der Arbeit und hatte keine Zeit mehr, mir irgendwas großartig zu machen. Und deswegen habe ich einfach eine Dose Bohnen, also weiße, dicke Bohnen, eine Dose Mais, beziehungsweise eine halbe Dose Bohnen, eine halbe Dose Mais, weil das andere hat mein Freund, ein paar Cherry-Tomaten, und dann habe ich mir noch Kartoffeln in der Mikrowelle gekocht. Das Ganze einfach ein bisschen gewürzt mit Essig, Olivenöl, Salz, Pfeffer. Und das muss heute Mittag einfach reichen, weil ich keine Zeit hatte. Und für zwischendurch wieder hier so ein paar Mandeln und ein paar getrocknete Datteln. Mein heutiges Abendessen. Ja, wir haben Sushi bestellt, mein Freund und ich. Und das siehst du hier. Das ist mein Hauptgericht. Und zur Vorspeise habe ich mir noch solche gebackenen Krabbenchips bestellt. Kennst du die? Die sind richtig lecker. So diese Krupuk, die sind dann immer nur, um die Feuchtigkeit hier aufzusaugen. Die sind total labbrig, wenn die da drin liegen. Das ist so eine Chili-Soße, die kennst du bestimmt. Und das sind diese gebackenen Hummerkrabben heißen die, genau. Gebackene Hummerkrabben. Die sind lecker. Ja, das ist dann die Vorspeise. Ziemlich fettig und ungesund, aber das ist mir heute echt egal. Und dann gibt es hier das Sushi. Da habe ich hier so Lachsröllchen, Thunfischröllchen, und das sind Kappa Philadelphia heißen die, glaube ich, Inside-Out-Makis mit so Krabbenfleischimitat und Avocado. Weil das Essen gerade so lecker war, gibt es jetzt noch eine Paradiescreme. Das ist die hier, die ist, glaube ich, von Dr. Oetker. Siehst du, was mir gerade aufgefallen ist hier? Die Dinger sind total reinmontiert. Das ist voll die Fotomontage. Das sieht echt schlecht aus. Ja, okay. Paradiescreme im Geschmack Schoko. Und das haben wir eigentlich immer daheim. So 1 bis 2 Packungen Schokoparadiescreme oder Mousse au Chocolat. Weil Süßigkeiten kaufen wir überhaupt nicht. Das Problem ist nämlich, ich liebe Schokolade, und wenn Schokolade daheim ist, dann ist die innerhalb von 2 Tagen einfach aufgegessen. Deswegen kaufen wir es gar nicht mehr. Und dann für so einen schönen Abend wie heute, wenn man sich's gut gehen lassen will und Bock auf was Süßes kriegt, dann ist eben sowas dann da. Wir haben 1 bis 2 Mal die Woche Schlemmertag und heute ist einer davon. Manchmal auch 3 Mal die Woche. So,
Samstagsfrühstück und da gibt es immer bei uns besonders leckere Sachen. Und diesmal ein Spiegelei, das machen wir öfters am Wochenende. Frisch gepresster Orangensaft. Es waren, glaube ich, 2,5 Orangen. Das ist echt krass, wie wenig dann da immer rauskommt. Dann habe ich hier einen sehr feinen Cappuccino. Und zwar mit der Kapsel vom Nespresso Rosa Baia. Und dann mit meinem Milchschäumer die Milch aufgeschäumt. Ja, hier siehst du, hier habe ich so ein getoastetes Brot, dass es schön kross geworden ist. Da werde ich das dann gleich mit Butter bestreichen und dann zu dem Ei essen. Und dann gibt es hier noch Marmelade und Honig. Und mein Spatzel hat Rührei, weil der immer Rührei viel lieber mag als Spiegelei. Und deswegen kriegt er immer Rührei und ich Spiegelei. Mein heutiges Mittagessen ist ein Salat. Den habe ich gestern schon vorbereitet. Das war jetzt mal so ein Versuch mit grünem Blattsalat, ob das funktioniert. Und der sieht eigentlich noch recht frisch aus und recht knackig. Ich glaube, das war ganz gut. Ich habe dafür Salatherzen und Eisbergsalat genommen, weil mit normalem Blattsalat oder Lollo Rosso oder so braucht man das eigentlich nicht machen. Die fallen so schnell zusammen. Dressing hatte ich gestern auch schon drauf gemacht. Da siehst du auch schon... Das muss ich nochmal schütteln, das ist nämlich alles unten reingelaufen. Dann ist da drin, also diese Mozzarella-Kügelchen, die sind jetzt noch unten, das muss ich auch noch ein bisschen umrühren. Dann habe ich eine halbe Dose Thunfisch, Cherry-Tomaten, geraspelte Karotten und Lauchzwiebeln. Zum Abendessen gibt es heute ein richtiges Festessen, es sind Muscheln, Miesmuscheln, um genauer zu sein. Und... dazu gibt es Weißwein und du siehst, die Hälfte von dem Weißwein ist schon in die Soße gekommen. Also ungefähr ein halber Liter ist da drin. Dann ist in der Soße so noch 2 Zwiebeln, 3 Knoblauchzehen, ein ganzer Bund Petersilie und Semmelbrösel. Und Olivenöl, genau. Und dann noch Salz, Pfeffer und einen Schuss Zitronensaft. Ja, dann gibt es hier eben Weißwein und Wasser dazu. Und Baguette, damit wir die Soße richtig schön ausschöpfen können. Die Soße ist das Beste. Nein, die Muscheln sind eigentlich das Beste, aber die Soße ist der Hammer. Zum Frühstück gibt es jetzt wieder das leckere Knuspermüsli vom Aldi und mit Milch. Dazu wieder einen leckeren Kaffee. Zum Mittagessen waren wir zum Festessen bei meiner Oma eingeladen. Es gab Rahmsoße, Serviettenkloß und Kalbsmedaillons in Soße und dazu einen leckeren Salat, der hier schon ausgeteilt wurde, Sekt und zum Nachtisch rote Grütze mit Vanillesoße, Yum Yum mit Kaffee, der Wahnsinn. Der letzte Tag von meinem Food Diary endet mit einem sehr, sehr lecker Essen. Und zwar hat mich mein Freund überrascht mit einem Abendessen und der hat Chili gekocht, das du hier siehst. Das ist aus Hackfleisch, wahrscheinlich mit Tomaten aus der Dose. Dann sehen wir hier rote Bohnen und weiße Bohnen. Genau, ich glaube, das ist alles, was da rein hat, oder? Zwiebeln. Zwiebeln, Knoblauch. Salz. Tabasco. Paprikapulver. Ja, schau her. Also das kann er auf jeden Fall. Und ich habe es noch gar nicht probiert. Aber ich weiß, dass er das kann und es wird bestimmt sehr lecker schmecken. Dazu gibt es so eine Vollkornsemmel, ein Glas Rotwein und ein Glas Wasser. Weil, also ich trinke generell zum Essen nur stilles Wasser und kein Saft oder so, weil ich finde immer, die Kalorien kann man lieber in Essen umsetzen oder in Alkohol und dann muss es ja nicht schon im Getränk stecken. Als abendlichen Snack zum Film gibt es jetzt Apfelchips. Weil das eine gute und gesunde Alternative zu normalen Chips ist oder zu Schokolade. Und die gibt es gerade beim Aldi. Was halt total cool ist, die haben voll wenig Fett. Das siehst du hier. Die Kohlenhydrate sind zwar schon sehr hoch, aber das Fett und Zucker ist... Nein, das Fett ist sehr gering, der Zucker ist auch hoch. Aber trotzdem besser als normale Chips. Und die sind auch richtig lecker. Schön knackig. Ups. Auf jeden Fall sehr knackig und ganz, ganz lecker. Ja,
das war's jetzt schon wieder mit meinem Food Diary. Es waren wieder 5 Tage. Du hast gesehen, was ich in den 5 Tagen so esse. Wenn dir das Video gefallen hat und du mehr solche Food Diaries von mir sehen willst, dann lass mir einen Daumen nach oben da. Du darfst mir jederzeit auch in den Kommentaren Fragen zu meinen Gerichten schreiben oder zu den Rezepten oder was auch immer dir einfällt. Ich freue mich über alles. Und dann schalt doch nächstes Mal wieder ein. Neue Videos von mir gibt es immer freitags um 12 und wenn ich es schaffe, dann auch mittwochs um 12, aber Mittwoch ist immer so in Klammern. Aber freitags um 12 gibt es immer ein neues Video von mir, also sei dabei. Wenn du kein Video von mir verpassen willst, dann kannst du mich hier unten jetzt direkt hier im Video abonnieren, indem du einfach auf den Abo-Button draufklickst und schon bist du Abonnent und verpasst kein Video mehr von mir. Du findest mich auch auf Instagram, Facebook und auf Twitter, jeweils mit so halt. Dann wünsche ich euch noch einen so tollen Tag. Bis nächstes Mal. Tschüss.